Ja, nicht ganz so viel, aber War gut. ja, liebe Leute, ich bin's, euer Tregumi. Heute haben wir einen interessanten Bike-Check am Start, nämlich heute testen wir das Crucis eFull Pro 1010. Ich zeige euch jetzt gleich mal die Details zu dem Rad. Ja, es handelt sich hierbei um das Crucis eFull 1010 Pro mit komplettem Ultimate-Fahrwerk, Panasonic-Motor und XT-Bremsen. Schaltwerk ist von SRAM GX Transmission, wie man hier sehen kann. Bereifung Michelin Wild, Rear and Front. Hat also hier im etwas matschigen Untergrund sehr gut funktioniert. Hier sieht man dann auch nochmal das Cockpit mit der Transmission-Schaltung und dem Bedienmodul, Panasonic Bedienmodul, das etwas größer ausfällt, muss man sagen. Also wirklich ein sehr schönes Rad, Alu-Rahmen. Etwas auf der schwereren Seite, alle Details findet ihr in der Videobeschreibung. Hier nochmal die aktuellste Charger 3 SEP-Gabel. Und hier sieht man dann nochmal die XT-Bremsen. Ja, wir sind da am Benny-Trail in der Nähe von Kirchdorf. Und jetzt werden wir mal schauen, wie das Rad auch auf einem netten Trail performt. Mit dabei ist der Roman. Wir machen da auch einen Vergleich mit dem Bosch-Motor. Roman ist unterwegs, zeige ich euch da gleich am Focus Jam 8.8 mit Bosch Gen 4 Motor. So, liebe Leute, wir befinden uns gerade im Uphill. Man sieht da, oder? Ich glaube, ihr seht es. Ich bin auf 100%, bin jetzt einmal auf Boost. Reichweite 78 Kilometer, finde ich nicht so schlecht. Wir haben ja 720 Wattstunden Power an Bord. Der Panasonic Motor an sich hat 95 Newtonmeter Drehmoment, also 10 Newtonmeter mehr als Shimano und Bosch. Bosch daneben sieht man da, den Roman. Hat den Bosch CX Generation 4 auf seinem Focus Jam 8.8 Carbonraum. Ja, wir fahren jetzt weiter, jetzt geht es dann gleich in einen knackigen Uphill rein, da testen wir mal, was der Motor an Power hat. Das ist eine gute Unterstützung. Ich merke jetzt nicht den mega extremen Unterschied zum Shimano Motor von mir, den 8.1er vom YT Decoy. Was man merkt ist, die doch relativ merkbare Geräuschkulisse. Ja. So. Roman auch am Turbo unterwegs, Bosch. Ja. Das ist schon ein bisschen einfacher. Was ich mir gleich sagen kann, was sehr angenehm ist, ist die Transmission-Schaltung. Und man sieht schon, das wird halt eine Gatschpartie. Dass wir da mit Druck durchfahren. Die Schaltung ist, die flutscht so richtig schön dahin. Zieht schon schön durch. Nur kurz die Traktion verloren. Wird auch spannend werden, wie sich der Akkuverbrauch darstellt im Vergleich zum Bosch-Motor von Roman. Das ist schon eine würdige Uphill-Challenge. Hin und wieder verliert er den Grip hinten. Geilo. Hallo. So, jetzt machen wir mal Akkuvergleich. Roman, wie viel Prozent hast du verbraucht beim Bosch 4? Ich habe jetzt 67%, also ich habe 19% verbraucht. So, und ich habe 77%. Habe also 23% verbraucht. Bei einem 720 Stunden Akku versus einem 750er Akku. Wie viel hast du gebraucht? 19%. 19 versus 23.
sind wir, glaube ich, relativ beieinander. Würde ich sagen, ja. Also vom Uphill-Performance würde ich mal sagen, performt super. Batterieeffizienz, wir haben 2-3 Grad, eher kalte Bedingungen. Funktioniert eigentlich auch gut, vergleichbar mit dem Bosch. Wir haben schon gesehen, im Uphill performen die Räder eigentlich sehr ähnlich. Jetzt schauen wir mal, wie es im Downhill ausschaut. Here we go! So Leute, und jetzt schauen wir mal, wie sich das Crucis im Downhill schlagt. Die wir jetzt runterfahren zum Benny Trail. Alrighty, here we go! So, liebe Leute, jetzt geht's los in Benny Trail. Here we go. Gatschi, Gatschi. So, jetzt werden wir die erste Schlüsselstelle. Ja, kommen wir gemütlich. Das ist der Wanderweg, den wir zuerst gesehen haben. Schauen wir wieder, wie viel ist. Nur den Gatsch. So fühlt es sich nicht schlecht an. Wie erwartet. Aber er ist noch nicht ganz aufgegangen. Nur ein bisschen gefahren. Das ist von Vorteil. Den Anfang haben wir es wieder. Nein, nicht ganz so viel, aber ein bisschen was. Den besseren Teil, finde ich. Mit dem im Drop und so. Boah. Jo. Das ist schon ein gutes Training. Ja, Leute, ich würde sagen, bis dato bin ich recht positiv überrascht. Also das Rad fährt sich sehr agil, es ist ja eher auf der kleineren Seite, ja, einen kurzen Reach. Es hat zwar ein bisschen längere Kettenstreben als normal, merkt man da jetzt aber eigentlich nicht so sehr. Also wie der Dan, Grüße gehen raus, schon gesagt hat, fährt sich eigentlich recht gut, muss ich sagen, bis jetzt. Schauen wir weiter. Jo, weiter geht's. Ich muss sagen, für das, dass das ein N ist, wie normal mindestens Latsch vor, geht das nicht schlecht. Also ist das nicht schlecht. Gerade für so einen Trail ist ein kürzeres auch ein Vorteil. Das ist aber das geilste Stickerl fast. Das fährt sich gut. Das ist irgendwie komisch. Ja, es fährt sich gut. Es fährt sich gut.
schön umgekleidet. Das Hinterrad, das Heck geht gut eigentlich. Obwohl es am Papier lange Ketten drin sind. Jo! Jo, jo, jo! Welche Linie fahren wir da jetzt? Ha! Ah! Yes! Geht ja! Ah! Wir wollen vorsichtig sein, da ist immer recht rutschig. Oft können wir wurzeln. Hinterrad rutscht, rutscht, rutscht. Das lassen wir da drinnen fahren. Jo! Jo, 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 jo. Samen. Naja, nicht so schlimm. Und dann kommt. Jo. Ja, der Mai ist so dreckig eigentlich. Naja, der ist hinten schon zu. Wow, das ist rutschig! Wow. Wow, das ist rutschig! Wow. Wow. Da ist aber noch nicht. Schön, schön. Geht eh gut, oder? Ja, der Sprung war cool, aber die Landung dann nicht so cool. Das geht schon schön. Vor allem ist nur die Logline. Das ist schon delikat ein bisschen da. Aber vorsichtig. Aber zuerst irgendwo einen Schafzahn fahren. Da geht es da gleich um, genau. Da oben, jetzt bin ich leider runtergesackt da. Nicht so gut gewesen. Das ist auch eine geile Passage da. Shit, mein Brünn ist angerannt. Jetzt bin ich mit einer komplett angerannten Brücke gefahren. Ja, liebe Leute, das war's vom Bikecheck vom Crucis eFull Pro 1010.
Wir sehen, wir haben es artgerecht bewegt. Schön schlammig. War ein super Ride. Ich muss sagen, auch die Michelin Wild war nicht schlecht. So, wie ist mein Fazit zum Rad? Erstens, super Downhill-Performance, gerade für so verspielte Trails, super geeignet. Das Rad ist wirklich richtig verspielt. Super Vorwerk, hat mir taugt. Die Bremsen, XD-Bremsen, sowieso meine Favorites, haben super funktioniert. Der Motor ist eher auf der lauteren Seite, muss ich sagen. Er hat am Papier mehr Leistung, konnte ich aber jetzt nicht feststellen. Also ich würde sagen, in etwa dieselbe Spitzenleistung wie Bosch und Shimano. Eher, dass im unteren Drehzahlbereich, wenn man mal kurz einen Kick reinhauen möchte, da habe ich eher weniger Support gehabt. Also vom Motor her würde ich sagen, hat Shimano und Bosch schon ein bisschen die Nase vorn. Aber das Rad an sich hat mir richtig taugt und ich bin mir sicher, dass dieses Bike in einem Bike-Test, in einem großen, ganz vorne dabei ist, wenn es um Preis-Leistung geht. Ja? Weil man hat ein Ultimate-Fahrwerk, GX Transmission-Schaltung drauf und wie gesagt, das Rad fährt sich richtig gut und agil. Ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ich konnte jetzt ein bisschen was über ein Rad, das euch vielleicht nicht so bekannt ist, lernen. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir ein Like da, schreibt mir ein paar Kommentare und abonniert den Kanal, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und vielen Dank an Cruises, dass ihr mir das Rad zur Verfügung gestellt habt. Bis zum nächsten Video, euer Gregor.